Die Oscars sind vergeben. Gefeiert worden ist aber noch bis früh am Morgen. Am Governors Ball, der traditionellen Afterparty im Kodak Theater, haben sich die Hollywood-Stars wie Christian Bale oder Jeff Bridges feiern lassen. Auf dem Weg an die Afterparty lässt sich der Colin Firth geduldig mit seinen Fans ablichten. Für seine Rolle als stotternder König hat er im Film «The King's Speech» den Oscar als besten Hauptdarsteller gewonnen. Die Freude teilt er gern mit seinen Fans. Und in der Oscar-Nacht nicht fehlen dürfte die legendäre Party von Elton John und seinem Partner David Furnish.